Grüezi miteinander, herzlich willkommen, neue Episode Spritey Talks. Hallo zusammen. So, da ist der Zug wieder So. Einmal. Wir sind wieder mal so weit. Jungs, springen auf. Oh, Wir sind Da oben. getroffen. Aber okay. Ich Du auch? nicht. Nein, ich bin nicht drauf. Ah. Kopfverteile. Spritey Talks im Haus! Jawohl, du. Achtung, Zug. Einsteigen, Leute. Oh. Oh, der Schuld jetzt Jetzt. verliert. Cool aufsteigen. Ui, Hä? ui, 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 Cool ui. aufsteigen. Oh Ja. nein, Geschafft. ich Geschafft. nicht. Okay, wieder aussteigen. Mal, ich Bin bin oben. drauf. Bin Ich drauf. bin bin oben. drauf, Kommt bin auf, kommt auf. Nein! Oh, Ja, sehr schön. schön. Hey, hä? Da hat wohl jemand Ja, Fortschritt perfekt. gemacht, hä? Leck mir am Ass. Super. Yeah. Ja, cool. Ja, scheiße. Und jetzt? Schon Was besser machen wir? geworden. Ja, schon. Hä? Mal schauen, wo Ja, ist das jetzt alles- ein Gerne Jahr sammeln. her, hä? Ja. Das Jahr GTA Experience. Gehen wir mal. Also, Oh, Achtung! Ich hoffe, ich schlage den Kopf nicht Oh an. nein, nein, nein! Ich geh runter, verdammt! Nein, bist du da? Steigt Nein, ab! du bist noch drauf. Nein, ich bin Nein, da. ah, nein, jetzt bist du nicht mehr Ich Okay. habe irgendwie den Grind angeschlagen und bin zwischen den Wegen runtergefallen. Da. Ja, noch jetzt wissen wir, dass wir easy können aufsteigen können, oder? Jetzt warten Okay. wir einfach auf den nächsten. Ja, noch Knot, du kannst ja derzeit schon mal erzählen, was genau unser Ziel ist von dieser Episode. Also, unser Ziel ist, ganz in den Norden zu fahren mit dem Zug und dann dort nach Diamanten graben. Der Knot So ist es. ist im Delirium. Ja, ist schon komisch, dass ich schon Diamanten gefunden habe, letztes Mal im PS4. Wo ich glaube, auf dem iPad gibt es gar keine Diamanten. Mal eh. Aber in der Achtung, anderen Zug. Welt Kommt. hä? Habe ich bis jetzt eben auch noch keinen gefunden. In welcher? In deiner Welt? Ja. Oh, nein. Aufsteigen, meine Damen und Herren. Gut. Ja. Ich hätte es verübelt. Nein, der ist tot. Er ist tot. Schaffst du es noch mal, Knot? Der ist tot. Ja. Ja. Ja, das ist noch geil. Kann Oh, der, er kommt. Achtung, er kommt. Hä? Ein Oder? bisschen weg vom Auto, glaube ich. Ah. Oh, das Auto, ja. Oh. Kein Problem. Aufsteigen. Nein! Ich bin drauf. Schulti, Schulti. Ja, Und er er ist schön. ist drauf. Sehr schön. Kommst du zu uns führen? Ja. Nicht, dass der El Checo noch. Also nicht gumpen, hä? Wie eine Gumpe. Ja, sonst schlägst du wieder den Kopf an. Ja, nein, nicht den Knopf angeschlagen. Aha. Was denn? Sondern ja, ich kann es nicht genau sagen. Ich muss es noch Ja, analysieren. mit zwei Wegen, das ist besser. Der zweite Kopf. Schiessen wir uns selber an. Ja, das ist so. Ja, Drei Wege genau. sind Und nicht zu nah aneinander und so. Hä? Ah. Dann nehme ich den mittleren. Okay. Also, so wie der Knot vorher genau erklärt hat, ist unser Ziel 5 Bullen-Level. Nicht Bullen-Level, sondern Bullen-Level bekommen. Und das ohne, dass einer von uns stirbt, wenn möglich. No Ja, Problem. jetzt warten wir, bis der Tunnel fertig ist. Aha. Letztes Letztes Mal haben wir, glaube ich, nicht Tageslicht. einmal wirklich Schmierlevel bekommen, gell? Letztes Mal war es völlig scheiße gewesen. Ja, dann noch kurz. Und dann ist es schnell wieder weg gewesen. Nur ein Wellengang da unten. Da ist gerade so die Durststrecke, die gar nicht läuft. Trink Aber ich gleich. doch etwas. Jetzt auf der Autobahn, oder? Ja. Obwohl. An der Autobahn entlang, ja. Ah, der geht jetzt Der geht da jetzt. entlang. Yeah. Macht echt eine kleine Runde. Nein, der geht schon da unten durch, geht da wieder rauf. An dem Güterbahnhof vorbei. Und dann wahrscheinlich wieder durch das Tunnel. Jawohl. Und, Er ist ein Stern. Muss da, Nein. glaub ich, Aber größere einer ist Geschütze gestorben. anfangen. Aha, Deinen Namen trägt. Da ist die Ölpumpen. Ich muss schon sagen, Da bin ich trotz noch nie. Minecraft Da bin ich geil noch nie und so. durchgefahren. Hä? Eben ja, da gefällt es mir gleich irgendwie auch sehr gut. Ja. Das Game ist zwar langsam scheiße, aber die Stadt gefällt mir gleich. Ja klar, ja. Eben, es einfach so die Aufgaben fehlen uns noch. Ja, kannst halt, was willst du da machen? Ich meine, sind wir ehrlich, die Jobs sind nie wirklich geil gewesen. Ja, Am Anfang gewisse vielleicht sind noch, schon aber- geil gewesen, aber sehr selten. Sehr wenig, oder? Und sie machen halt nur einmal Spaß. Kannst du nicht irgendwie 100-mal wählen. Oder das Bullenrevier. Das hat keine Bullen. Du, Nein. Nein. Gnot hat dich gesprengt. Nein! Nein! Ich komme mit dem Auto sonst. Nächstes Mal ist schon gut. Wieso? Ja, komm, wir steigen auch schnell aus. Ja, nein, ich bin gerade da. Ich habe, glaube die Laterne getroffen oder so mit dem Ja. Granatwerfer. Ja, oh, ist zurückgekommen. Aber zweimal eben. Oder? Weil ich ha geschossen und nachher plötzlich jetzt links von mir. Dann habe ich das nochmal probiert und dann ist es gestorben. Scheiße. Oh, ich muss am letzten Können Mal wir- Können wir das Bullen? Ja, wieso? Können Ja, das komm, Bullen- Stern. Oder- Können wir gerade mitnehmen. Ja, eben. Dann haben wir recht Aha. etwas. Ja, meinst du, kommt das gut? Da haben wir. Ja, solange wir überleben. Okay, wieso explodiert da nicht, verdammt? Ist vielleicht gut, wenn ich. Ich hoffe, das kommt gut. Wenn es nur Mission Creator gibt, das wäre zu geil. Oh, Zug kommt! Zug kommt! Oh no! Oh, Oh ja. no. Oh. Der hat alles. Oh, ich habe Achtung. Angst. Oh, versichert. Da oben! Nein! Oben! Warte, ich schaffe Aufwärts es. nochmal. Kommst du noch? Nein, wieso kommt der so dumm da rein? Ah, fuck. Nicht geschafft. Nein, ich habe es nicht geschafft. Hure Dreck nochmal. Oh, da kommen Seile. Oh, scheiße. Klettern rauf. Oh, jetzt recht. Oh, Achtung. Oh, Seile. Wow. Klopft. Du, ich weiß nicht, wie lange das noch aushält. Was ist denn? So, irgendwie schiesst man schon auf mich. Es Oh nein. müssen aber gleich mal ein Zug kommen. Kommt Der, Zug der nicht. Schatten, die Schatten sind schon geil. Du siehst die ganze Zeit irgendeinen Heli. Ist ganz verrückt. Oh, da. Hat schon die gleiche Story gehabt. Oh, ich habe ein tiefes Level. Oh. Tief. Ja, tief. Nein, ich meine tiefe Gesundheit. Ja, Level auch. So, ja. Ich muss Wo ist der Chris? Nein! Wo der Zug kommt, schaffst du auf den Zug? Oh, schau, Ja, der probieren Bulle. aufsteigen. Oh nein. Schau, der Nein. Bullenkarre! Ja, ich bin da oben. Ich bin wieder reingekumpelt. Ich bin da oben. Nein, ich kann nicht aufstehen. Nein, nein. Nicht geschafft. Okay. Gut. Probieren wir es nochmal. Verstirb jetzt denn gerade? Gestürzt. So, also ich bin ausgerüstet für unsere Zugfahrt. Ja, ich auch. Ja, fahr wieder an, du dumme Hure. Starten wir wieder da. Ah, sind wir Wir gerade können jetzt da? schauen, dass wir in die andere Richtung den Zug nehmen. Wir können ja auf das Signalteil steigen. Vielleicht geht es so besser. Ja, genau, das haben wir ja schon probiert. Das ist ganz geil. So, also in die Richtung. Richtung Norden. Hä? Wäre ideal, hä? Es kommt eine Richtung Süden. Wenn wir den auch nehmen, oder? Nein, der Schuld ist noch nicht. Ah doch, da ist er. Sollen wir den gleich nehmen, oder was sagen ihr? Also, ja, mir ist es gleich. Wir machen dann einfach halt die genau gleiche Runde nochmal. Ja, das ist halt ein Frust, aber was ist, wenn die nächsten 10 so sind? Leider. Ich bin Ja, dabei. der Nächste. Ja, Jetzt ist schon zu spät. Fuck! Ist eh kein guter Zug gewesen. Nein, es war zu kurz gewesen. Grüezi miteinander, herzlich willkommen, Späti Tags. Aha, neue Ansage. Neue. Nein, einfach so, ich sag's gerne. Ah, Aha. ui. Und ich muss eine Aussprache üben. Ah, stimmt. Späti. Nein, verdammt. Sauber. Späti Tags. Aufstehen, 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 Schnell. aufstehen, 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 aufstehen. Nein, ich hab's nicht geschafft. Ich hab's nicht geschafft. Okay. Oh, Nein, ich bin gestürzt. Stimmt. Spreidi. Schweizer. Spreidi Tags. Spreidi Tags. Späti Thangs. Fax. Thangs. Ja, aber wenn du schon Fax. der bist, wo du korrekt kann aussprechen kann, wieso machst du doch einfach du? Das wäre ideal. Nein, bei mir ist es auch nicht lustig. Mal, bei Es gibt dir ist verschiedene. es lustig. Es gibt verschiedene Akzente. Ich lache immer heimlich, wenn du schwätzt. Ja, schon, ja. Hast du gedacht. Auslachen wahrscheinlich, ja. Ja. Nein, ich glaube, ich nerve die Leute langsam. Nein. Ich glaube nicht. Zug! Es hat ja mal einer geschrieben, dass er dich am. Schon? Mhm. Dass er dich am besten findet. Ja, Mitleid. Also musst du. Er gibt mir eben die Props, die ihr mir nicht gebt. Grüezi miteinander, Hey, nein, Tags. Da oben. Oh, kommt noch mal einer. Oh, jetzt hat es mir verschnetzelt. Ja, ich wäre drauf. Nein, es in dem gibt's Fall. doch. Wo bist du jetzt? Aha. Das ist irgendwie ein ungeschriebenes Gesetz, dass nur zwei drauf können. Jetzt nicht mehr. Komm, jetzt tun wir uns das Sprüchli abwechslungsweise aufsagen. Ah, Zelle, Bölle, Schelle. Was für ein Sprüchli? Ja, eben, das Spritey Dogs Sprüchli. Ah, Spritey Thugs. Genau, also Knot, du bist dran beim nächsten Mal. Nein. Was? Nein, mal. Was? Mit was dran? Ah, Mit dem was Sprüchli sagen? aufsagen, ja. Zukunft. Nein, Von du hinten. sagst Sprüchli und ich tu ansagen. Nein, ich sage Umgekehrt. Zukunft, Zukunft. Zukunft. Ja. Wieder aus dem Norden. Jupp, Heidi. Jetzt fliegt einem sicher das Motorrad an den Grin. Also komm, Sprüchli, sonst können wir nicht aufsteigen. Spritey Thugs! Ah, Komm, das ist nicht Sprüchli. Aha, so. aufsteigen. Und ich bin drauf. Nein! Nein, ihr habt es nicht geschafft. Was stehst du einfach dort? Warte. Was wäre ich? Oh, bin da oben. Bin da oben. Gut. Ja, ich auch. Der andere, wo steht Sauber. Sehr gut. Sorry. Ich hab gedacht, du bist eingeschlafen. das? Nein, ja, nein. Das ist doch der richtige Hast du dich nicht, so, Zeitpunkt nicht geworden. bewegt? Ah, Wie du einfach okay. reingehst. Ja. Super haben wir das gemacht. Super! Siehst du, nur weil du das Sprüchli so gut aufgesagt hast. Eben. Ich hätte aber noch müssen sagen, Salo. Salut zusammen. Salo. Also, jetzt nicht zu nahe kommen. Ist Kein, gefährlich mit so im gleichen Wagen. Hm? Aber vor allem ich bin zuvorderst, das ist noch gefährlicher. Weil meine Granaten kennen ihr ja. Ja, schau einfach, dass sie zurückprallen. Okay. Ja. Scheiß Schön ist da im Tunnel. Ja. Nein! Pardon. Was nicht? Aha. Ich bin angeschossen worden. Angenossen. Feuerwerkabschussgerät. Nein, mach's nicht. So. Ja, das ist nicht so schlimm. Ich nehme mal den Lenkraketenwerfer. Jetzt haben wir genug Munition, das kommt gut. Das ist aber schon geil. Ja, das ist schon geil. Soll ich da Erfasst der echt? First Nein. Person? Ist schon geil, die tiefe Schärfe hier im GTA. Ja, das ist geil. Immer wieder. Manchmal nervt sie zwar ein bisschen, aber das ist in Ordnung. Ja? Das ist wie im Fotoapparat eigentlich, die Sicht. Eben in Minecraft kannst du auch einen Mod installieren. Jetzt hör mal auf mit diesen Scheissmods. Wir können überhaupt nicht installieren auf der PS. Ja, ich weiss. Headbanger, Also, ja. hast du gehört? Wir können leider keine Texturen installieren. Headbanger hat das gefragt, oder? Ja, aber man kann schon Texturen nehmen, sind einfach nicht wirklich. Ja, aber Auflösender. es ist, glaube nicht das, was er gemeint hat. Er hat wahrscheinlich gemeint, eben die hochauflösende, die du mal auf dem PC gespielt hast. Aha, ja. Das geht halt leider nicht. So, ich schiesse mal ein bisschen das Zeug raus. Gar nichts Ah, los. fass mal das Teil da. Wow, das ist nicht schlecht geflogen. Schön. Ölpumpen, mitten in der Stadt, das ist ein Spezial. Oh, da haben wir fetzt den Zug hin. So ein kranker Mann. Hey, ich habe keinen einzigen Stern, nicht mal einen blinkenden. Mal einer. Ich habe schon zwei. Ah, sicher. Weil ich so schlecht ziele. Dank meinem Lenkraketenwerfer. Ich glaube, ich Hast du so nicht schlecht gekauft? ziele. Fahren alle im Ah, ja, Zug. klar. Du musst einfach aufpassen. Feuerwerk. Ah ja. Aber wenn ich so schlecht ziele, bin ich gar keine Gefahr für die Polizei, glaube ich. Aha, so. Oh, da musst du aber aufpassen. Und ich habe nur 10 Schuss, ich glaube, ich behalte die für den Helikopter. Ah, ja, Mit stimmt eigentlich auch. Ja, jetzt gehen wir in den Tunnel. Ja. Da sind wir das letzte Mal Sterben gestorben. haben Zwei, die blinken. Das hat schon wieder geklappt. Das lange nicht. Ich hab was aufgenommen, gell? Dort bin ich letztes Mal zwischen runtergefallen. Schon. Ja. Ist eine Tragödie. Ich habe irgendwie Schiss, dass ich dann unten. Aber weißt du noch, der Schulti Ja, hat doch geleakt oder geleckt oder wie? Geleckt. Wie sagt man denn? Was hat er geleckt? Ja, Oder nein. mit Oder, Töff rechts. Ja, aber wo wir das schon mal gemacht haben, bist du doch plötzlich irgendwie, also bist du eigentlich weit weg gewesen von mir und plötzlich bist du gerade neben mir gestanden und da die. Hey, schau, bist da du sind wir wieder wieder da. die Autos. Ah, Ja, wir sind da. nein, ist nicht wahr. Jetzt haben wir die Runde gemacht. Ja. Die Kleinen. Hey, Sind wir das ist einer schon Richtung Süden, einer Richtung Norden. Ich bin meine Bullen Haben wir wieder los. alles gewesen? Die kleine Los Santos Super. Rundfahrt. Schön gewesen. Jetzt machen wir noch die Ja, grosse. jetzt kann es nur noch besser werden. Yeah, Mensch. Jetzt kommt noch ein grosser Tunnel und dann kommen wir dann neben der Autobahn raus. Ne? Schon. Hey, Knock, kannst du noch ein bisschen Oder hat es zurück? Tanks da? Wo über? Ja, richtig. Führen? Ja, genau, dort. Ja. Ja, da sehe ich auch. Ja, okay. Du musst ja nichts sehen. Okay. Du hast Ja, eigentlich nein. Ego schiessen. Ich kann Ego, ja. Ja, nein, ich Okay. schon noch ein bisschen näher. Einfach, ich habe Angst, dass ich dich aus Versehen treffe. Mach doch auch mal ein bisschen Ego. Ego hast halt ein bisschen weniger Übersicht. Schon, ja. Und sieht Also natürlich siehst geil nur aus. dich. Ja klar. Ja, ist Action geladen, hä? Bis mal irgendetwas kommt, wo wir schiessen können, Munition schon durchgekommen. Ja. Langeweile. Sag nicht. Schulti, spielen wir mal das FIFA-Matchli. Irgendwann. Ja, voll. Können wir machen. Knopp ist immer noch dabei als Schiedsrichter oder Fan oder Trainer. Natürlich. Masseur. Masseur, ja, genau. Oh. Ja, können wir doch mal etwas schiessen. Ja. Trifft leider nicht. Weiter raufstehen. Also jetzt, Trifft genau gar nicht. jetzt, bevor ich so eine Granate abschieße, schaue ich immer, dass nicht irgendwie eine Säule kommt. Wo der lädt ja hure schnell. Ja, aber wenn ich da unten stehe, sehe ich einfach genau nichts. Ja, natürlich, ja. Weil wir jetzt auch bergauf Scheisse. fahren. Ich stehe jetzt, oh ja, Ich glaube, die Situation bessert sich dann schon noch. ich stehe jetzt mal da. Oh da. Oh, ich habe schon das blinkende Sternchen. Schön. Nicht schlecht. Ist jetzt bei euch? Sobald die Helikopter kommen, ist schon gut. Dann ist Null. gut, ja. Nichts. Ja, jetzt einer. Hui. Ah, da vorne kommt eine Tankstelle, wo wir können sprengen können. Dann könnte es noch Schon. eskalieren, ja. Oh, jetzt. Oh, tschüss. Nein. Jo, jetzt haben wir getroffen. Aber gleich, hättest du mir Find noch. Hure MG. Jetzt Einfach zwei. ballern und ballern. Ich habe immer noch einen. Muss man irgendwie. Ich weiß nicht so recht, welche das für die Weite gedacht sind und welche nicht. Und welche Waffe? Ja. Sniper ist. Ja, gut. Ich könnte mir vorstellen, wenn du dich buckst, ist es noch ein bisschen besser vom Ziel. Tankstelle kommt da oben langsam. Kommt sie? Müssen wir aber blind drauf schiessen, glaube ich. Die Der kommt Zug ist links, verdammt ja? langsam. Ja, links. Zug ist langsam. Ja, also ich sehe da noch keine Säule. Muss ich echt auf den Zug stehen? Ja, vielleicht. Schau Stehen der, wir wo- laufen. Ja, aber gut. Wird nichts. Ja, nicht. Nein, nein, wirklich nicht. Ja. So, ja. Ich tue jetzt noch mal ein bisschen Granaten werfen. Ja, mach das. Ich habe meinen Schmierlevel weg. Ich kann noch Zwei Sterne, blinken. aber die blinken, das ist so verreckt. Ja, jetzt kommen sie da. Schmeier? Ah nein, sind irgendwer anders. Ah, hat so ausgesehen, ja. Ich habe noch keinen Schmeierwagen gesehen. Die Autos treffen ist huere schwer. Das sehe ich euch. Minigun wäre geil. Dort Ja, der schon. Schmeier. Wo denn? Da hinten. Ich sehe auf der Map Hinter gar dem keinen. Zug. Ah gut, ich suche da niemanden. Ja, dort hinten, weit hinten. Hä? Der Zug ist schon langsam, aber die kommen gleich noch nach. Ich bin gar nicht im Ziel, ich bin Mengi. Schuss aus der Hüfte. Ich habe gemeint, der zielt automatisch, wenn du auf L drückst, aber. Aha, jetzt komme ich raus. Wow. Oh. Yeah! Wieso sucht mich niemand? Und ich bin sie auch wieder los. Ey, nein. Ich meine, sorry, etwas Schlimmes kannst du ja nicht machen als auf dem Zug und einfach schiessen auf alles, was sich bewegt. Sonst in der Stadt einmal schnell zwei Schüsse und schon. Ja. Es sind eben so verschiedene Countys da, weißt du, niemand fühlt sich zuständig. Ja, sie sind gerade weiter. Ah, Aus der nächsten Grenzgebiet. Also. Gruppe. Ja, genau. Aber jetzt merke ich den Grafikunterschied irgendwie, gerade zu der PS3. Ja, ich auch. Das sieht so richtig schön aus. Ja, im First Person. Ja, es ist einfach viel schärfer, aber. Ja, und dann Grizzly und Oh, warum kommt der da hoch? Lichteffekt. Alles, ja. Was bei dir ist siech. Kofferraum auf. Das die Autos jetzt stehen bleiben. Ja. Ich muss glaub wieder mein Lenkdings. Jetzt könnte mal die Polizei kommen. Yes. Oh, Ja, geil. da könnten sie uns schön verfolgen. Ja. Aber nicht. Oh, ein Schön. Wüstenfrontale. Gell, mit Explosion. Fatal. So, jetzt geht's wieder ins Hinterland, ist wieder vorbei. Ja, schon. Ein halbes Sternchen. In Hat schon einem 100 Leute Sternchen. umgebracht. Sorry, ja, ich muss in Jetzt die Chats eine geschickt Nacht. werden und alles. Ja, schon. Oh, da hinten ist ein Bull. Oh ja, da oben. Das Militär greift ja nie ein, da im GTA 5. Nein, das ist schade. Ja, im 4 hat es noch gegeben und so, und sind die Panzer gekommen. Ja, schon. Da kommen nie Panzer. Einmal, wenn die Oh, jetzt hast du sicher- Militärbasis. Ja, ist aber wurscht. Jetzt ist sicher zwei Sterne. Oh, haltet er nicht da an? Ah, nein. Ich glaube nur auf dem Rückweg. Ja. Ah, Hey, ein Stern, das gibt's ja gar nicht. Ich habe zwei blinkende Siechen. Das ist eben geil im GTA, ja? Wenn du keine Sterne willst, kommst du rüber. Kein willst. Ja, voll. Wenn du normal laufst und so, dann hast du plötzlich Sterne und wenn du voll am Schiessen bist und am Zeug bombardieren, kein einziger Stern. Jetzt bin ich wieder los. Gut, das Gute ist, man kommt immer ein bisschen RP über, wenn es los wird. Ah, richtig, ja. Ja. Das ist der Vorteil. Ja. Bleibe ich Und Level RPs 94. bekommen. Super. Der Sternenhimmel. Wie in Minecraft. Ah ja. Siehst du ein Sternbild? Der heilige Gatzel. Schwanz. Das wäre geil, so ein Sprite-Schwanz als Sternbild. Mhm. Nur richtig verbinden, dann siehst Mal geil. Ah ja, stimmt. Das könntest du mal machen. Oh nein! Screenshot rausnehmen. Du. Dumme. Knötchen. No. Nein! So machst du etwas. Ja, ich habe den Knopf nicht im Kopf gehabt. Warte, ich fahre euch nach. Der Knopf nicht. Was sind ihr abgestellt? Hallo zusammen. Ja. Hey. Ah. Oh, da brennt jemand. Sieht verdammt geil aus. Oh nein, Entschuldigung. Ja, hat verdammt geil Also, ausgesehen. Was ist denn das Hast du gewesen? sogar überlebt? Ja. Hast du nicht gesehen? Hast du mit Benzin übergossen? Ja, ich habe es nur kurz gesehen. Ja. Nachher runtergesprungen. Er kommt von hinten, Achtung. Herzlich willkommen. Spready Freddy Fox. So. Yes, Ich bin da oben. drauf. Oh, Entschuldigung. da oben. Super. Schön gewesen. Also, jetzt probieren Wir wir sind das die Besten. nochmal. Wir sind die Besten, juhu. Los Bestos. Oh, ich habe keine Granaten mehr. Los Wochen. Nein. Ah. So. Stirb mal. Stirb langsam. Verreckt es sich. Die düsen da im Volltempo da vorbei. Sobald meine Schüsse ist, nachher gibt es Vollgas. Annäherungsmine. Jetzt will ich mal eine Annäherungsmine. Nee, Oh mach nein. das nicht. Oh no. Düse, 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 düse. Leck, die Landschaft sieht Ja, aber schon geil aus. Da kann man jetzt einem etwas erzählen. Sieht oder so. super geil aus. Kann ich jetzt die da okay oder? Nein. Ein Stern. Deinen Ein Namen Stern. trägt. Deinen Namen trägt. Schenke ich dir heute nackt. Da ist ja voll die Party in der Wüste. Fette, fette Party. Wüste Party da. Mann. Oh, schau, da hinten ist ein Schmiralappen. Wo? Ist Furz auf euch. Ah nein, das ist einfach ein Licht. Das Landelicht vom Flughafen. Ja. Ja, das ist schon cool. Aber da hätten wir jetzt mindestens ein paar Schmierautos. Da haben sie uns doch einmal verfolgt. Ja. If I recall Früher, wo wir noch correctly. Sterne hatten. Ah. Können wir echt 9, 11 anrufen. Und Kümmers. Ah, Ah, ja, Schön. stimmt. Probier mal. Die Frage ist, wo fahren sie denn? Könnte sich der da mal anrufen? Mit dem Meriwether auch Hubschrauber abholen. Merriweather, because security is a private matter. Ich nehme einen What can I do for you? Unterstützungshubschrauber. Jetzt kommt einer Oh, da entgegen. kommen sie schon. A helicopter Mach has been kaputt. dispatched to Oh your ja. Ich bin am Telefon. Ich noch am Telefonieren. So, ah, da kommt schon der Nächste. Ist schon schnell gegangen. Ja, zuerst ja. Yeah, jetzt muss ich, glaube mal meine Mini auspacken. Wey. Nein! Oh, der Unterstützungshubschrauber. Oh nein! Yeah, Ich hab das- baby! Es Was ist eigentlich gestorben? Platziert. Nein, verdammt! Ja, der Chrissy. Kommst du mit, Chrissy? Also, Komm mit dem Auto. Kommst du mit dem Ja, Auto? bleibt auf dem Zug. Also, wir versuchen, die Sterne zu halten. Ich habe drei Sterne. Ja, was ist jetzt? Fahren wir da? Das Problem Fünf ist, siehst du am Boden? Eine Bombe? Mhm. Können wir schnell den Wagen wechseln? Ja. Achtung, Achtung, Achtung. Ja, gut, lauf, Aha. komm, gut, komm, komm, komm. Was ist jetzt los? Ja, kannst. Aha. Oh, alles so gut. Super, okay. Gut. Wo ist das der Heliane? Und ich bin schon los, ich glaube ja gar nicht. Ah, da bin ich schon wieder drin. Ja, einer ist auf der Heli schiessen und schon. Und schon blinkt es immer noch, ja. Ist der Heli weg irgendwie? Jetzt gehen wir in die Berge. Ja. Jetzt sind wir gerade im Tunnel. Ich bin hinter dem Zug. Wieso erfasst es Ah. denn nicht? Nein. Also jetzt sind wir gerade weg. Willst du noch ein bisschen Ja, ich auch. Sicherheitsabstand? Ja, ich kann führen. Das ist eine traurige Fahrt wieder. Ja. Ah, da kannst du ja wirklich, das lohnt sich, kann ich noch mal auf R3 drücken, wenn du schon am Ziel bist. He? Ja, gell. Aber ganz geil, mit so einem Pünktchen. Nein! Das ist ein Laser auf dir. Scheiße. Nein, ich bin runtergefallen. Das Sack. Nein, da bin ich Das wieder. Auto ist am Ja, Arsch. schön gewesen. Komm, das machen wir jetzt als Sport. Absteigen oder aufsteigen? Aha. Ein Knot. Oh nein. Was ist denn? Oh, ich gehe schon mal. Ja. Ja, es ist ein verfickter Schöner Scheiß. Oh. Oh, oh. Knot, hast du auch das Feuerwerk-Dings da? Feuerwerkgeschütz. Ja. Das ist ja voll selber zusammengebaut. Es hat ein selber aufgemaltes Ah, ja. Zielkreuz. Das ist verdammt Ich geil. bin ja zum ersten Mal. Ja, das ist verdammt lustig. Rang erhöht. Hui. Yeah. So, ja, jetzt sind wir dort raus. Jetzt sind wir im Norden. Das ist geil. Wieso zieht es jetzt immer so? Aha. Muss ich es wieder. Wer ist das? Ah, Schulti! Geil! Jetzt sollte ich sehen, wie der aufsteigt. Ja, jetzt sehen wir wieder mal alles. Das ist auch cool. Ja. Schulti, Ganz Schulti, du cool. schaffst es. Yeah! Jawohl! Easy. So, jetzt Wieder müssen wir wird's aber Gas geil. geben, ja. Jetzt wird's ganz geil. Motherfucker, fuck the fucking world. Ja, ich hab keinen Stern, wieso nicht? Das ist doch explodiert wegen mir. Kein Mensch ist hier. Mhm. Ah. Come on. Das ist geil, das finde ich gut. Shimon. Jamon. Come in, baby. Oh Mann, ey. Ich wurde einfach Bullen verschlagen. Die sind so langsam, die scheiß Bullen. Mhm. Oh. Ja. Gefährlich aus. Da habe ich so Monsterstand-Erinnerungen da hinten. Aha. So ganz geile. Ich höre Sirene, aber ich sehe keinen einzigen. Mhm. Hast denn du schon die Sterne? Nein, auch nicht mehr. Hast denn du Knotsterne? Nein, an dem Fall ist das Feuerwehr oder irgendetwas. Oh, dort hinten sind's. Hinten? Ich sehe aber nicht. Im Zug. Ist auch nicht. Ja, nein. Jetzt habe ich keinen mehr. Verdammt. Sweet Ah, da. Way. Ich glaube meistens, Irgendwo wenn einer. nach. Ah, schau da, so ein Bastard. Ich glaube meistens, wo wir da nach runtergefahren sind, ist es am glattesten geworden. Mhm, das stimmt. Oh, der Emirius. Tut man nachladen? Bevor ich wollte nachladen, bin ich runtergekumpelt. Ich hab gemeint Kreis, aber. Aha. Ja, ist heikel. Oh, Kreis, ja. Das war die falsche Richtung. Dummer Bullen. Die Autos verschwinden einfach da vorne. Dann wirst du wieder mal alle Waffen ausprobieren. Ja, das stimmt. Bullen verschwinden auch bei mir irgendwie. Du, bei mir spinnt das völlig. Sind die Autos wenn wieder wir zu da, dann dritt gehen drauf sie wieder, sind. sind sie wieder da. Oh ja. Das ist ganz komisch. Oh, alle Waffen Ganz speziell. ausprobieren. Kann man super zielen mit dem Feuerwehrgeschütz. Das ist geil, hä? Soll ich auch da aufsteigen? Ist das Elend? Ey, und schon wieder keine Sau da. Oh oh. Schnell sprengen. Aha. Ja, haben wir uns gesehen, hä? Endlich, 3 Sterne, yes. So, kommt. Was ist denn? Die nicht? Oh. Das sieht geil aus. Helikopter. Oh, das ist geil. Oh no. Wow. Nicht schlecht. Kommen wir da mal in Sicherheit runter. Das ist geil, das ist geil, das ist geil. Jetzt. Trifft einfach nie, habe ich das Gefühl. Ja, ich auch nicht. Vor allem, sie verschwindet wieder und... Oh, da hängt so einer schräg. Wo ist da der Heli wieder? Müsste die Helis... Ja, die kommen nicht nach, hä? Mhm. So, was haben wir noch für Waffen? Den haben wir schon da. 4 Sterne. Immer noch bei 3. 4 ist not bad. Oh oh, ich habe das Gefühl, da vorne kommt wieder eine Haltestelle. Oh, da kommen sie. Oh ja. Ah, ich kommt auch mal 4. Was ist denn los? Immer noch bei 3. Da, Heli. Schön. Oh, ah ja. Einfach nicht auf meinen Kopf fallen, bitte. Wo ist er denn, die Sau? Direkt oben uns. Oh! Das ist eben geil. Das haben wir wollen, seit einer Stunde. Wow. Oh. Einfach runter. Zug. Oh. Nein! Oh nein! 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 Nimmst du das Auto, kommst du nach? Ja, komm mal wieder. Immer noch bei 3 Sternen. Nein, kein kein Auto. Oh oh. La Polizia kommt. Jetzt gehen natürlich alle auf den, der dort hinten alleine. No! Oh, irgendeiner ballert auf mich da. Das trifft ich die Sau nicht. Wir haben so schwanken so. Ich schiesse völlig daneben. Jetzt geht er, glaub. Ich glaube, der hat ein technisches Problem. Mhm. Das ist schon geil, jetzt kann man da Auto zielen. Ja, eben nicht. No. Das hat gar nicht funktioniert. Du meinst Oh, mit dem tschüss. Rocket Launcher? Nein. Mit MGs und so. Also wenn du eine gewisse Distanz hast, also eine gewisse Nähe. Dann geht's. Also weißt du, früher hast du bei der Heli hast du nicht können Auto zielen. Wirklich, ja? Und jetzt kannst du das. Merryweather Security Consulting. Also, Ja, aber einfach die, die hinten sitzen schon. Aber der Pilot muss immer noch mal. Ich habe Gut, der Pilot nicht, ja. einen einzigen Huhn. Einfach 4 Sterne, ja. 2, 4. Verreck. Hello Sprities! Ich bin's. Hey! Ist da? Bullenkehre. Ah, schon. Oh, Jawohl! Oh, tschüss. Ja, jetzt haben wunderbar. wir. Achtung, Jacko, nicht schiessen. Mhm. Ah ja. Oh, wo bist So, So. du? So, schön. Bin wieder hier. Fünfter Stern. Jetzt halten wir den Ball da Ja, an ich wahrscheinlich. auch. Ciao. So, wieder ein bisschen auffrischen. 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 Oh oh. Heli wo? Ja, Heli. verschwunden. Ja, dann wäre es eigentlich geil, wenn wir mit dem Level könnten. Ah, Ja. jetzt kommt die Scheiße. Ja, das ist nicht ganz einfach. Also jetzt nicht sterben ist die Devise. hä? Ja. Wird nicht ganz einfach werden. Nein, vor allem ich habe nie meine Gesundheit unter Kontrolle. So, da brauche ich nochmal einen. Jetzt kommen sie da bis selber. Schleichen sich dort Wiesen an, hä? Ja, schon. Siehst du fast. Laptop. Irgendwie ist der Dings, der Akku, das Netzteilstecker nicht ganz drin gewesen. Und der Laptop hat keine Power mehr gehabt, weißt du, und dann auch kein PS-Bild mehr zum Glück, sonst hätte ich es wahrscheinlich gar nicht gemerkt. So, grüezi miteinander, herzlich willkommen, Spritey Talks! Spritey Thugs! Hello, Leider habe ich einen Spritey kompletten Absturz Thugs. gehabt. Wo sind ihr überhaupt? Ich bin auf Schon dem neben Zug. dir. Ist der Zug Kannst noch... du schon, schau in Heli. Look in Heli. Ah, in Also- Heli. Ist der Zug überhaupt noch... Steht er immer noch dort? Nein, ist abgefahren wieder. Aber du bist auf dem Zug. Ja, ich habe noch 4 Sterne im Moment. Ah, geil. Oh oh. Hörst du das Nein. Piepsen? Nein, bitte nicht. Was ist das für ein Weißt? Scheiß Heli, was du hast? Bullenheli! Bist du schon mal Bullenheli geflogen? Nein. Auch nicht. Ist er jetzt tot, oder was? Ja. Nein. Checo, Knoto? wann fliegst Ja, ich hab gedacht, wir machen es auf den konventionellen Weg. du? Ah, okay. Jetzt bin ich dann gleich wieder dort. Wo. So. Also, so. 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 Mhm. So, jetzt gehen wir da noch Schweinli holen. Dann muss ich noch einen Haken machen. So. Ah, der Zug. Kein Schulti hier. Grüß Sind wir Gott. auf dem richtigen Zug. Wir gehen mal einen Speisewagen hindern. Speiswagen. Mhm. Nicht, das sind der Bullen. Nein! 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 Jetzt wären wir gerade da zur Rettung. Nein, jetzt haben wir nicht einmal seine Sterne können übernehmen. Ja. Scheiße mit der Scheiße. Das ist jetzt ein Gacki-Scheiß. Das heisst, wir sind jetzt wieder am Anfang und haben überhaupt nichts. Hä? Mhm. Also ja, das mit den 5 Sternen habe ich sonst mal erfüllt. Aber ich bringe schon wieder 2 mit. Einer, hä? Dann haben wir schnell wieder 5. Ja, ja. Ja, 6. Ist einfach eine scheiß Episode. Ich kann jetzt mal den Zugführer abschlagen. Oh. Ja, was ist jetzt das wieder überhaupt nicht glückt? Das ist nicht geil gewesen. Meine hure Aufnahme. So, ist ah, einfach vielleicht wenn man den killt, vielleicht haltet er dann nicht mehr an. Aha. Aber weiterfahren tut er gleich. Ja, er ist jetzt tot. Du kannst irgendwie reinglitschen, Job glaube ist erledigt. Achtung, Bucke! Schon. Oh, Nein, jetzt stehe jetzt habe ich auf gerade dem Ding. umgekehrt. Ich bin am Leben. Also auf dem Zug. Ja, und ich nicht. Jack, Aber- ist runtergefallen. Du nicht? Ja, ich klemme im Gerüst rein da. Ja, und zmitzt. Zmitzt im Garacho inne. Ja, was sagen die zwei? Ja, ich habe es gesehen. Wie können wir uns jetzt da noch irgendwie rausretten? Gar nicht, wahrscheinlich. Ja, weiß auch nicht. Ja, also dann brechen wir an dieser Stelle ab. Es war wie immer hure geil gewesen. Nein, jetzt klappt wirklich nichts mehr, wir sind immer tief. Ja. Jetzt wäre es Zeit zum Trainer wechseln im Fußball oder so, weißt du? Mhm. Team auswechseln. Ja, wir wünschen euch alles Gute. Schaut doch bei Minecraft rein, dort klappt es ein bisschen besser meistens. Schau, ich kann nicht einmal fahren kann ich. Also, bis zum nächsten Mal. Tschüssli zusammen. miteinander.